Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Abschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Scuderia Centro Soft. Steht an der Box bereit. Mike McDowell. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Kerry Schell. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Piatti. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Connor. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ivo Bos. Ist jetzt an der Box. Ivo Bos. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Ivo Bos. Ist jetzt an der Box. Ivo Bos. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Bos. Ist jetzt an der Box. Du bist jetzt Erster. Bos. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Bonnier. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Lewis Evans. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Zodi Azzara's team. Steht an der Box bereit. Philipp Korenar. Steht an der Box bereit. Maserati. Steht an der Box bereit. Paco Gaudio. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 3.